Was war das? Ha, seht ihr das? Da hat auch jemand sein Wanderstückchen. Aha. Wäre sogar noch, hoppala, wäre sogar noch passend für mich. Passende Höhe. Super, aber dann habe ich ja gar keine Hand mehr frei. Kann ja gar nicht mehr popeln. Hey, lass mal den Stock da. Das mit dem Popeln war natürlich ein Witz, ne? Schön, schön. Alter, da seht ihr die Hunde hinter. Das erste Mal gerade Kamera ausgemacht und 2 fette Rottweiler mit. Und Navi, jetzt da rein. Da. Jo. Hab die Fußgänger gar nicht gesehen, dass die da kommen. Ich war jetzt so mit dem Film auf mich konzentriert. Was heißt mit dem Filmen? Eigentlich war ich mit dem Navi beschäftigt, weil es mir da runterfällt. Aber dann kommen die da mit ihren Rottweilern. Wie gesagt, ich habe nichts gegen Rottweiler, ich habe nichts gegen Hunde. Stören sie ja nicht. Aber wenn sie dann so stark hecheln und die Frau mir den Eindruck gemacht hat, dass sie den Hund nicht, wenn der Hund will, unter Kontrolle hat. Und sie sind zu zweit, versteht ihr, die Hunde? Das heißt, wenn der eine anfängt zu beißen, dann beißt der andere auch. Da können sie auf den Hund einschlagen, was sie wollen. Der beißt zu und lässt nicht mehr los. Naja, so viel dazu. Also hier ist schon länger keiner mehr oder regelmäßig durchgefahren. Auch wenn es so bleibt, ist das in Ordnung für mich. Aber ich muss jetzt dann irgendwann rechts abbiegen. Muss ich mal aufs Navi gucken. Mensch, wenn man so ein Ding hat, dann ist man ganz schön abhängig schon wieder, gell? Das ist auch schon wieder nichts mit Freiheit. Naja, da schreit auch wieder der Vogel. Wahrscheinlich petzt er wieder, dass jemand da ist. Streitet. Oder streitet nicht. Aha, hier geht's nach rechts. Das ist natürlich interessant. Dann bräuchte ich normalerweise ja nicht aufs Navi gucken. Okay, wir gucken das Navi an. Was sagt das Navi? Da rein, okay, dann gehen wir. Dann gehen wir da rein. Ist ja auch wichtig, dass wir unseren Weg finden. Ja, so schlimm wird es hier nicht. Wenn man so durch den Wald geht, ist das immer wieder schön, wenn du merkst, wie kühl es wird. Das ist richtig, wenn du auch langsam runter gehst in so eine coole und unten angekommen bist, dann merkst du richtig kühlere Luft. Das ist richtig erfrischend. Also ja, so ist es natürlich super. Sehr gut. Also ich muss schon sagen, bis jetzt bin ich mit dem Navi zufrieden. Also am Anfang hat es ja gesagt, nicht so funktioniert. Aber nach kurzer Zeit habe ich es dann überrissen. Und ja, Fazit, passt. Also, ja, für mich hat es sich gelohnt. Bin mal gespannt, wie die nächsten Routen, wenn ich mal plane, wie es dann wird. Oder ich einfach mal wirklich quer reinlaufe in den Wald und mich einfach erkundige, wie es da drin ist.
und ob mich das Navi schön wieder zurückführt. Bin ich schon gespannt. Hab noch viel vor. Würde mich freuen, wenn ihr immer dabei seid. Ein Like da lässt. Abonnieren natürlich, dass ihr nichts verpasst. Aber das ganze drumherum, das kennt ihr ja eh, oder? Also wenn es euch gefällt, werdet ihr das eh machen. Wenn es euch nicht gefällt, wischt ihr weg und Thema durch. Ganz frisch, ganz frisch, ganz frisch. Ich kenne mich da nicht aus, welche Scheiße von welchem Tier. Ich würde jetzt sagen Katze. So, Tour ist gleich zu Ende. Okay, interessant. Also, zeige ich es euch mal. Wir sind da hinten gewesen, da wo man erschossen wird, wenn es blöd läuft. Und dann sind wir hier über dieses Feld da. Warte mal, ich sehe mich doch. Da, so, dann sind wir da lang, sind dahinter und sind da hinten rein. Und es scheint so, es ist so, dass wir dann da runter und hin und jetzt sind wir hier wieder draußen. Es war eine super Tour, also vom Laufen her, vom Weg her. Gut, das in dem Wald habe ich gegessen, stimmt. Das ist ein Mini-Abenteuer, oder? Ein Mini-Abenteuer. Ich habe kurzfristig nicht gewusst, was ich machen soll. Ich habe mich zwar auf mein Navi verlassen, aber ich wusste nicht, was ich machen sollte. Ja, aber gut, jetzt gehen wir noch am Zaun vorbei. So, mal hier. Das ist so barzig. Das ist bloß das kleine Stück eigentlich, das so barzig ist. Also matschig. Autsch. Das war's schon wieder. Schon wieder aus der Kondition. Gut, ich habe halt nur mal ein leichtes Übergewicht. Oh, leicht ist nett gesagt. Gott, bin ich heute wieder höflich zu mir. Und ja, aber es ist wichtig, auch für euch oder für dich, rausgehen. Wie gesagt, Route planen, rausgehen und genießen. Und wenn du dann zu Hause bist, sagst du zu dir: Danke, Frechdachs. Das hat mir gut getan. Vielleicht. Oder vielleicht auch nicht. Jetzt geht es wieder angenehm bergunter. Obwohl angenehm mit der Blase. Dann wird es voreilig. Aber gut. Fazit: top. Schuhe top. Navi top. Weg top. Für das, dass es am Anfang so scheiße angefangen hat, muss ich sagen, bin ich komplett zufrieden. Und jetzt genieße ich dann auch das Wochenende, zumindest den Sonntag. Ja, schön. Was war das? Haben die das Tor aufgemacht? Kommt jetzt
der Panzer rausgefahren und schießt. Ja, so läuft das. Läuft das. So, Mann, was für eine Aktion heute, wa? Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr wart ein bisschen abgelenkt von dem Alltagsstress, den ihr hattet und auf der Couch gemütlich gemacht habt und habt zugeschaut. Lasst ein Like oder ein Abo da. Bis dahin, fühlt die Freiheit, lebt euer Abenteuer, euer Frechtags. Nächsten Sonntag wieder 8 Uhr. Bis dann, ciao, ciao.